Wir haben endgültig genug von dir. Du wirst uns nie mehr im Wege stehen, du Quälgeist. Hey, lass mich los! Können wir ihn nicht von dem großen Wall schmeißen? Bitte, bitte. Wieso? Ja. Das hätten wir schon viel früher machen sollen. Sag auf Wiedersehen, kleiner Blattfresser. Das. Fällst du etwa schon wieder auf diesen Schatten rein? Sieh mal da! Jumper! Lauf weg! Jetzt hab ich dich! Du bist ja noch wesentlich leckerer als ein Ei. Was zum Teufel? Schon, Chomper. Wir müssen gehen. Beeilt euch. Da ist das Loch. Wir müssen es schließen. Na komm, Chomper. Du musst deine Eltern einholen. Wenn das Loch geschlossen ist, kommst du nicht mehr raus. Wir müssen uns beeilen. Mehr auf dich aufpassen, Chomper. Ich bin auch nur ein Kind. Ich weiß, ich werde dich auch vermissen. Aber vielleicht sehen wir uns ja mal wieder. Irgendwann. Jetzt beeil dich. Wiedersehen, Chomper. Wiedersehen, Chomper. Littlefoot, bist du auch ganz sicher, dass die Scharfzähne wieder draußen sind? Ja, Großvater. Sie sind im geheimnisvollen Jenseits. Du hast mir nicht gehorcht, Littlefoot. Tut mir leid, Großvater. Es ist nur, ich musste noch etwas Wichtiges erledigen. Ja, ich weiß, Littlefoot. Und ich weiß auch, dass du eines Tages verstehen wirst, warum Großmutter und ich so besorgt um dich sind. Ich glaube, das verstehe ich jetzt schon, Großvater. Gut. Das heißt, du bleibst immer dicht bei der Herde, ja? Wir wären dann soweit. Lasst uns anfangen. Schieben! Schieben! Das war ein Volltreffer! Jetzt können die Schafzähne nie wieder zu uns rein. Donkey, Spike, Essen kommen. Nichts wie nach Hause, Spike. Japp, japp, japp. Petri. Petri, gleich gekommen, Mama. Wiedersehen, Petri. Mach's gut. Vera! Na dann, bis morgen, Littlefoot. Littlefoot? Hast du Hunger, mein Kleiner? Großmutter? Großvater? Ich habe es mir anders überlegt. Was denn, Littlefoot? Na ja, ich finde es doch toll, ein Kind zu sein. Oh. Aber wachsen sein ist sicher auch toll.